Wir sind hier am Rande von so einem Militärgelände. Hier stehen auch überall Schilder rum, die zeige ich euch gleich mal. Also das habe ich echt noch nicht erlebt. Die ganze Reise noch nicht. Was war das denn für eine geile Nacht? Das war wirklich sternklare Nacht. Wir haben so viele Sternschnuppen gesehen. Genießen jetzt hier den letzten Abend. Abschied nach 48 Tagen. Schweden und Norwegen. Wir fahren jetzt weiter Richtung Süden. Wir haben dann nämlich noch ein paar schöne Plätze gefunden. Autos gepackt. Und jetzt geht's los. Wir sind nach etwas längerer Suche an diesen Platz hier geraten. Das erste Mal richtig Sandstrand und Meerfeeling, aber es ist Schwedens zweitgrößter See. Wir sind hier am Rande von so einem Militärgelände. Hier stehen auch überall Schilder rum, die zeige ich euch gleich mal. Allerdings haben wir gestern noch 2 Wanderer getroffen. Die haben wir dann gefragt, ob das hier denn erlaubt ist, sich hier hinzustellen. Und die meinten, die sehen hier ganz oft Leute. Solange die Schranke wohl offen ist, ist das kein Problem. Nächste Woche wäre dann hier wohl wieder Betrieb oder so. Wir haben auch Besuch bekommen von anderen Campern. Haben sich natürlich dazugestellt. Deswegen, wir wollen ja lieber alleine stehen. Fahren wir heute weiter und haben uns auch schön gesonnt. Jetzt fängt es auch an zu regnen. Deswegen höchste Zeit, jetzt hier abzuhauen. Da, wo wir eigentlich hin wollten, waren natürlich schon Leute. Beim ersten Platz, da stand nur ein Transporter, da bin ich dann rückwärts den Weg direkt wieder runtergefahren, weil ich dachte auch, der Platz ist nicht so groß. Vielleicht wäre da noch was gewesen, irgendwo in der Ecke hätte man sich hinstellen können. Eigentlich wollen wir uns nicht zu Leuten dazu kuscheln. Und dann sind wir zum nächsten Platz gefahren und da waren so extrem viele Leute und alles Deutsche und Wohnmobile, Camper und Leute mit Zelten und das war einfach nur viel zu viel. Und dann sind wir die Straße weitergefahren, haben halt geguckt, wo man einfach stehen bleiben kann. Und rechts standen Leute, links standen Leute. Dann war da so eine Einfahrt mit einer Schranke und wir sind ja mitten im Wald und die Schranke war offen. Dachte mir so, okay, dann kann man sich vielleicht irgendwo da hinstellen. Ich fahre in die Straße rein, hatte Fernlicht an und in der Entfernung sah ich schon, da stand auch noch jemand an der Seite und da mussten wir also noch weiterfahren und jetzt stehen wir hier. Und da vorne sind leider auch Steine, deswegen kann man da nicht weiterfahren. Da hinten ist auch noch ein schöner Platz im Wald. Ja, aber das ist jetzt der Platz hier geworden. Okay, also das hier wäre der Platz gewesen. Voll gut. Mit Feuerstelle. Ja, aber ich denke, wenn der Platz offen gewesen wäre, hätten hier locker 2 Leute schon gestanden. Also hier war so viel los. Also das habe ich echt noch nicht erlebt. Die ganze Reise noch nicht. Dass wir so ein Problem hatten, Platz zu finden. Ey. Weiß nicht, wie lange wir gebraucht haben. Bestimmt 2 Stunden. Wir sind kreuz und quer durch den Wald gefahren. Und es ist wirklich tiefer Wald. Also auch mit Seen, die wirklich so einfach so da sind, ohne Häuser. Ohne irgendwelche großen Straßen, wo einfach nur Schotterwege hinführen, wo man denken könnte, da ist niemand. Nein, da sind sie alle. Ja, also hier sieht man wirklich viel zu viele Deutsche. Also es ist eine richtige Invasion hier. Das ist echt unangenehm. Jetzt fahren wir auf jeden Fall weiter. Noch weiter Richtung Süden. Und wir fahren jetzt zu einem schönen Stellplatz mit Steg. Da waschen wir uns erstmal. Und da gibt es dann in der Nähe auch eine Alpaka-Farm und da nehmen wir euch natürlich auch mit hin. Das ist also unser neuer Stellplatz und wir sind hier direkt am See und zwar an diesem See, wo wir hin wollten, das eigentlich unser Zwischenziel war. Und es hat jetzt so gut geklappt, dass wir hier direkt einen Platz noch gefunden haben, der sogar frei war. Also ist der erste Platz, den wir angefahren haben. Richtig gut, und jetzt stehen wir hier. Das ist ja alles frei zugänglich, ohne Verbotsschilder oder so. Jetzt drehen wir gleich das Video, wie wir dieses Jahr unterwegs sind. Das haben wir nämlich noch gar nicht gemacht. Das wollte ich eigentlich schon längst erledigt haben. Das sieht echt so schön aus gerade.
Oh, richtig schönes Licht hier im Moment. Genau, bevor die Sonne untergeht, machen wir das jetzt noch. Jetzt werden wir hier erstmal die Ruhe genießen, die Sonne noch echt auf der schönen Seite hier des Sees. Richtig gut. Was war das denn für eine geile Nacht? Der Zeitraffer ist so gut geworden. Es war wirklich sternklare Nacht. Wir haben so viele Sternschnuppen gesehen. Es war ja sogar Sternschnuppennacht. Also die Perseiden, glaube ich, die sind der Erde wieder ganz nah gewesen. Gestern auf heute war der Höhepunkt. Also 100 Sternschnuppen in der Stunde waren maximal drin. Es reichte eigentlich schon, sich hier 10 Minuten hinzulegen. Also wir haben dann hier die Heckklappe so runter gemacht. Dann konnte man sich eigentlich ganz gut hinlegen. 10 Minuten haben gereicht und man hat schon wirklich viele gesehen. Das kam mit den 100 Stück in der Stunde definitiv hin. War echt richtig, richtig toll. Und jetzt geht's für uns zum Alpaka-Hof. Die ist etwa 15 Minuten von hier entfernt. Ich freue mich auf jeden Fall richtig. Hab noch nie so Alpakas aus der Nähe gesehen, glaube ich. Mal sehen, wie die so drauf sind. Hoffentlich spucken sie uns nicht an. Aber wird schon. Und nachher kommen wir dann wieder hierher. Und heute ist übrigens der letzte Tag der Reise. Beziehungsweise morgen ist der letzte Tag der Reise. Morgen Abend fahren wir los. Heute genießen wir nochmal das schöne Wetter. Heute wird es nochmal 22 Grad mit Sonnenschein. Das genießen wir jetzt nochmal richtig. Machen dann abends nochmal ein Lagerfeuer. Jetzt geht es aber erstmal zum Alpaka-Hof. Ja. So, ihr fragt euch jetzt wahrscheinlich, wie ist das möglich? Es hat doch eben die ganze Zeit gegossen. Wir waren natürlich vorher so schlau und haben ein bisschen Holz zur Seite gelegt, also unter das Auto. Dadurch konnten wir halt das Feuer starten. Es hat eben so geschüttet. Wir waren eben im See. Es ist eigentlich relativ warm auch. Genießen jetzt hier den letzten Abend am Lagerfeuer in Schweden. Machen uns Marshmallows, genießen hier das Knistern des Feuers. Und es brennt einfach so schön. Ein Lagerfeuer aus dem Bilderbuch. Und dann sehen wir uns morgen bei der Fahrt zurück nach Deutschland. Es ist schlimm. Abschied nach 48 Tagen oder 47 Tagen. Es war ein unfassbar, unglaublich schöner Urlaub. Also den letzten Abend genießen wir jetzt hier nochmal. Richtig. Bis morgen früh. Wir fahren jetzt los Richtung Helsingborg. Dann gehen wir nochmal einkaufen. Und ich muss jetzt hier aus dem Auto filmen, weil es ist einfach so super windig. Man würde mich draußen überhaupt nicht verstehen. Und jetzt geht's leider zurück nach Deutschland. Ja.
If we make it or we don't, we won't be alone. When I see your light shine, I know I'm home. If you're waiting all your life, you won't ever go. When I see your light shine, I know I'm home. When I see your light shine, I know I'm home. When I see your light shine, I know I'm home. I'm home. When I see your light shine. Damit beende ich diese Videoreihe. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schreibt mir gerne Kommentare, würde mich sehr freuen. Ich habe auch die anderen Playlists verlinkt. Bin ja schon das 4. Jahr jetzt unterwegs in Skandinavien. Und wem diese Videoreihe gefallen hat, der kann gerne auch die anderen schauen. Dann würde ich sagen, vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Roadtrip. Haut rein. Ciao.